Hey, ich habe den Zucker reingesneeft. So. New Map. Zucker habe ich da, Knochen habe ich da. Rotten Flesh habe ich da. Das nehme ich mit. Ja, die brauche ich eigentlich auch nicht im Moment. Spinnenseide habe ich genug. Ich mache mir nämlich gerade mal einen Pfeilbogen. Das brauche ich. Wolle kann ich auch brauchen, das kann ich auch brauchen. Hey, der Regen nervt mich so. Ich muss erst pennen und hoffen, dass der Regen dann... Nein, leider ist der Regen immer noch da. Es tut mir leid, ich kann es nicht ändern. Er hat aufgehört. Er hat aufgehört. Unser Regen. Das ist die alte, das ist die neue. Gut, ich brauche als allererstes einmal ein bisschen Schwerter. Machen wir doch gerade zwei, weil wir gesehen haben, ich werde es noch ein paar Mal brauchen. So, und jetzt kommt das grosse Rätsel wieder, wie geht der Pfeilbogen? Ah, so. Perfekt. Ich habe nämlich gelesen, wir müssen jetzt neu spannen. Nach. Okay, die Front... Nein, Pickel. Sorry, den habe ich jetzt gar nicht gesehen. Machen wir noch zwei Pickeli. Der Zombie nervt mich. Wieso gehst du nicht einfach dafür in die Sonne? Schau da, wo ich bin. Nicht? Okay, dann halt nicht. Da kommt wieder ein Creeper anzuwatscheln. Ich mache einfach jetzt eine Glasfront rein, dass man immer alles kann sehen kann. Perfekt, oder? So. Und jetzt gehe ich diesen Zombies zeigen. Besser gesagt, ich locke es einfach mal ins Sonnenlicht raus. Ah, schau. Die sitzen dort fest. He? Gescheiter sind sie wirklich nicht geworden. Ja, komm. Ja, schau, da ist die Sonne. Da ist die Sonne. Genau. Da haben wir wieder unsere Zombies mit Sonnenbrand. He? Wieder mal. Seit der ersten Staffel habe ich das ja nicht mehr erwähnt. Dort haben sie sogar noch ja Pfeilwelt gehabt. He? Dort bin ich noch der grössere Fehler gewesen als jetzt. Das läuft langsam. Wow, das habe ich gar nicht gewusst. Da siehst du ja noch rein. Ist so herrlich. Da hätte ich auch Lust, zum irgendwas reinbauen. Weißt du, so. Weißt du, ich mache das jetzt einfach. Ich habe ja Zeit. Die Staffel ist erst wie... Wie viel die Part wird das sein? Wahrscheinlich der 9. oder so. He? Vielleicht auch schon der 10. Ich weiss nicht mehr, wann ich angefangen habe aufzunehmen. Habe ich noch mehr Fackeln? Nein. Nein, mache ich ja noch nicht. Erst wenn sie wirklich aufgebraucht sind. Es ist etwa der 9. Part und je nachdem, wie viel Spass man es in dem Moment noch macht, mache ich halt dann mehr. Und 50 ist im Moment das Maximum von dieser Staffel. Das kann sich natürlich immer noch ändern. Nach Lust und Löhne. So, und dass es gleich noch natürlich aussieht, lasse ich das einfach. Machen wir da einfach noch einen Boden rein. Aus Glas natürlich, wo ich jetzt keine mehr habe. Und weil ich natürlich noch kein Zuhause habe, habe ich noch kein Lager. Da oben habe ich noch keinen Ofen. Ihr seht, es ist richtig arm als Nomad. Man hat nur immer das Nötigste und ja, es schiesst mich langsam wirklich an. Also, wenn ihr auch dafür wäret, dass ich mir wieder irgendwo einen Platz suche, falsch überlegt, wenn ich mir irgendwo einen Platz suche, einen schönen, und dort wieder etwas anfange, wäre ich euch sehr verbunden, wenn ihr mir zustimmt. Wenn nicht, kann ich nichts machen, dann werde ich das spärliche Leben weiterführen. Es ist ja auch mal, weißt, es ist ja nicht so, dass es schlimm ist für mich, es ist eine Herausforderung, so zu spielen, wie ihr wollt. Nicht einfach so ein bisschen machen, ja, das ist denen eh egal. Weißt, das macht es ja spannender für mich, zum gezielt so etwas machen und suchen, oder wenn ihr jetzt wollt, dass ich in ein Village gehe, dann suche ich mir ein neues, oder? Ihr könnt auch gerade mitkommen suchen, also das ist voll genial. Ah. Sandbanken sind da nicht so der Hit. Ich müsste jetzt da alles Wasser stilllegen. He? Ich fange mal an, das ist so ein Gronktrick, den ich noch weiss. Er hat das mal irgendwann gezeigt und ja. Ich habe auch von einem anderen Kommentator, also nein, er kommentiert eben nicht, er schaut es einfach, er ist so ein Real-Life-Freund von mir. Der hat gemeint, es wäre viel geiler, wenn ich euch alles zeige. Auch meine Mühe, die ich mit dem Sand abbauen habe. Jetzt frage ich die anderen auch noch, wie ist das für euch? Soll ich euch alles zeigen, was ich mache? Soll ich das so rausschneiden wie in Staffel 1? Der Maha hat leider keinen YouTube-Account. Er hat ein bisschen Angst, um das zu machen. Hate! Nein. Und ich zeige ihm einfach mal, wie das geht, dass er das auch und bei mir kann ein bisschen Comments schreiben und ein bisschen rumhaten und so. Habe ich ja gern. Und er kann euch das dann ja selber mitteilen, wenn er das sieht. Mir ist es grundsätzlich egal. Ja, da kommt wieder Wasser rein. So. Ich habe den Trick noch nie angewendet, wie man sieht. Das heisst, ich bin ein bisschen noobig. Ich weiss jetzt nicht genau, wann ich das soll anfangen, aber ich mache jetzt einfach mal da noch eine Linie weiter, dann kann ich wieder dort eine Linie wegnehmen. Ja, das kommt schon gut. Oder besser gesagt, ich kann einfach die zwei Blöcke mal wegnehmen. Und das, was darunter liegt, natürlich auch. Weil sonst wieder das Water kommt. The water is my worst enemy. Ja. Mir ist aufgefallen, dass ich eigentlich viel so das Schweizerdeutsch-Englisch rede. Ich kann natürlich schon richtig Englisch, es macht mir einfach mehr Spass, so ein bisschen Möngi-Englisch reden, oder? Ich weiss nicht, ob ihr das auch macht. But I think it's the best way to speak English, because it's funny and the English people laugh about it. Ja, you know what I mean? If you don't understand... Hey, was mache ich da für einen Kack? If you don't understand what I say, please write it in the comments. Das gleiche wie die Analphabetenschule einen Zettel vorne herhängen. Sorry, meine Versprechers. Einen Zettel vorne dran herhängen und sagen, ja, draufschreiben, heute geschlossen, ja, die warten dort, ja, die können es nicht lesen. Ja, ihr wisst, was ich meine. Ich hoffe es zumindest. Und sonst, ja, sonst muss man mit abfinden, ich bin einfach ein Freak. Ja, ist es so. Und ich bin stolz drauf, ob es glaubt oder nicht. Nein, keine Schaufel mehr. Das ist mir grundsätzlich einfach egal, weil ich habe ja eh schon überall Crafting Tables. Warum nicht noch da eine? Machen wir da zwei Schäufeli. Und das, zack, zack. Es geht ja wie ein busy Wetter. So. Wow. Jetzt hat er gerade angefangen zu speiden, weil ich zweimal W gedrückt habe, aber allerdings will ich nicht speiden. Ich finde das ein bisschen geschissen. Ich fände es cooler, wenn es auf einem separaten Knopf wäre, so wie ein Shift oder so. Ja, ich weiss, Shift braucht man schon zum Kriechen, dann halt Control oder... Es hat ja uhren viele Knöpfe auf einer Tastatur, da findet man sicher noch eine. Oder? Was meint denn ihr? Tabulator sollte es einfach nicht sein, weil dort ist gerade mein Aufnahme- und Abschalteknopf von Fraps. Ja, ich weiss, es heisst Fraps, aber... Fraps. Sorry, I'm sorry, I have to speak English in the real... No, in the right... Grammar... Grammar... Sucking fuck shit. Nein, schaut, es ist einfach so. Ich kann Englisch sehr gut verstehen. Wenn ich rede, verhaspel ich mich einfach genauso wie im Schweizerdeutsch amix auch. Wenn es sein muss, ich habe letztens sogar betrunken, habe ich mit einem aus New York geredet und er hat mich verstanden. Ja. Well, he could understand me also if I speak English like this, but he said I speak really good English because I can. I know some words and bla bla. Ach, scheiß auf Englisch. Jetzt bin ich im Schweizerdeutschen Let's Play. Wieso Englisch? Wieso haltet mich niemand auf? Und ich bin immer am Sand abbauen. Und ich nehme immer noch auf. Hat es euch gestört? Ist es okay? Ist es cool? Ja, ich bin cool. Aber ist der Part noch cool? Das ist nämlich wichtig. Ah, Lehm. Ich habe noch nie, ja doch, abgebaut habe ich schon. Ich habe noch nie Lehm gebraucht für irgendetwas. Ich habe noch nie so Mauern gemacht, weil ich finde, die Mauern sehen einfach scheiße aus und weisst was? Weil ich es noch nie gemacht habe, mache ich das jetzt einfach. Ah, ah, gang weg. So. Exitus Tricks 19. So genial. Hey, er weiß, wie es läuft. Hey, schau ihn mal an. Ja, das Wasser läuft. Obwohl es kein Bein hat. Heute bin ich recht freakig drauf. Ich merke es schon. Aber weißt, sorry, wenn man nur Sand abbaut, muss man irgendetwas können bieten. Wird schon wieder dunkel? Ah nein, die Sonne ist hinter dem Berg verschwunden. Ich bin im Schatten. Ich hoffe nur mal, die Zombies können jetzt da in dem Schatten nicht so krass spawnen. Zwar an der Wolken an ist schon fast Sonnenuntergang. He? Ja, ich weiss, ich könnte mir ja eine Uhr machen. Allerdings, wenn ich die Uhr dann habe, brauche ich sie sowieso nie. Also, ich kenne mich, wie das läuft. Ah, zwei Stacks, das langt doch. Und ich kann es richtig deuten an der Wolken an. Für was eine Uhr, wenn man es an der Wolken ansieht. He? Gut, ich gehe nicht in die Schlucht. Dort will ich nicht hin. Ein Tintenfisch säbeln. Ja, Tintenfisch, Tintenfisch. Ich brauche unbedingt das da. Nein, ich habe keinen Platz. Ich brauche es nicht. Ink Sacs brauche ich nicht. Tintensäck. Nein. Und nochmal nein. So. Das kann ich mittlerweile auch mal umwandeln. Ich habe nämlich genug Platz. Machen wir da nochmal Crafting Box. Und in dieser Crafting Box machen wir zwei Öfen. Einen zum Rauchen und einen zum Backen. Ein Kipferwitz, habt ihr gehört? Nein, ich habe wieder keinen Platz mehr. Da tun wir 16 rein. Und da tun wir auch 16 rein. Und schön. Dann machen wir da noch einfach ein bisschen zu. So. Ah, gut zu wissen, dass da noch offen ist. Das habe ich auch noch nicht gesehen. Nicht, dass ich auf einmal einen Zombie auf der Glatze habe. Dort sind sie schon rumwuseln, die Siechen. Draussen habe ich auch schon ein Skelett gesehen vorher. Also, ich mache mich da. Ja, keine Ahnung. Ich weiss halt auch nicht, wie das geht. Sind es 4 oder sind es... Ja, es sind... Nein. Ah, man muss es brennen. Ich weiss jetzt halt auch nicht, ob man den Ton selber muss brennen oder die Blöcke oder... Pff. Ich mache mir einfach nochmal einen Ofen für das zum Austesten, weil... Ja, ich würde gerne die anderen Öfen noch... Und zwar dort hin. So. Oh! Oh, ich habe natürlich vergessen, dass wenn man ins Menü reingeht und Shift drückt behaltet. Ja, ich mache mir jetzt eine Lebensmittelvergiftung, weil ich einfach jetzt Energie brauche. Ah fuck, nebendran war das Richtige gewesen. Ich habe vergessen, ich zeige es gerade nochmal. Mit Shift kann man ja über die Mauer schauen. Wenn man dann aber E drückt, geht das Shift weg und man geht runter. Ist lässig, hä? Ah, das heilt nicht mal das Fleisch, das ist toll. Ist sie halt noch so eins. Jetzt kommt's. Jetzt kommt's, die Heilige. Nein, du bringst mir gar nichts, du grusige Oberschenkel von einem Zombie Mother Son. Hi, Spinneli. Wow, aber überall tönt sie. Ich hab ein bisschen Angst. Ims Enderman. Dann schleich ich mich wieder an. Und nach. Und wieder ein Ender Soul. Ah nein, wie heisst's? Ender Pearl. Für mich ist das irgendwie so eine Seele. Aus welchem Game? Brrr. Wo haben die Seelen so ausgesehen? Ich weiss es nicht mehr. Soul Reaver oder so. Kennt ihr das noch? Das uraltes PS1 Game. Eh nicht, sorry. Eh nicht kennt ihr das. Ist nicht böse gemeint, aber. Hoi! Jumpst ein bisschen runter, dass die nur noch zweimal muss. Dreimal muss hauen, immer noch. Gibt's das? Soul Reaver ist auch ein ganz böses Spiel gewesen. Man war ein Untoter gewesen, der die Seelen hat müssen fressen, zum Energie holen von der besiegten Feinden. Ist eigentlich eine geile Idee, um ein Let's Play zu machen. Allerdings eben. Nein, nicht! Gott, verdammt. Allerdings auf PS1. Ich weiß nicht, ob ihr euch wollt, PS1. Wieso kann ich nicht essen? Kann man nur essen, wenn man ein bisschen hungrig ist? Willst du mich verarschen? Jetzt ist da, glaube ich, gerade noch ein Creeper an mir vorbeigegangen. Ja. Jetzt kann ich mal meinen Bogen ausprobieren. Eben, ich habe gehört, man muss entspannen neu. Tatsächlich. Fam. Und erst dann. Ui. Ey, aber der hat ihn doch im Bein. Schau's doch an. Hat er nicht den Pfeil im Bein gehabt? Ah. Okay, jetzt aber. Und ich habe keinen Pfeil mehr. Toll. Ich schleiche mich mal da ein bisschen um. Mache natürlich sofort eine Fackel, weil ich merke, es ist zu dunkel. Und ich brauche neue Fackeln, merke ich. Machen wir doch gerade 64 wieder. Und das Stöckchen sollte ich auch zuerst noch rasch machen. Nein! Ja, das check ich doch noch nicht. Jetzt hat es mir wieder alles zu Stöckchen gemacht. Gott verdammt. Ich bin mir immer noch gewöhnt, dass ich mehrmals muss klicken für das, weißt du? Ah, c'est très bien. Tu parles français. Oui, moi aussi. Je parle très très mal français. Mais je n'ai pas avoir du faim. Übersetzen Sie mir bitte. Ich werde nie müssen hungrig sein. Ah nein, wie geht Futurform? Le futur. Ah, je n'ai pas rien. Je ne veux pas rien. Non. Je ne sais rien. Ah, savoir, c'est wissen. Hein, savoir. Je ne sais rien. Ah, français, c'est très très mal. Ma française. Ah. Tout le monde sait. Tout le monde. Was heißt sagen? Die. Tout le monde dit. Dire. C'est la langue. Ich habe es heute mit der Fremdsprache. Ich bleibe einfach bei Schweizerdeutsch. Ich denke, da sollte ich auch nicht verrecken, wenn ich runtergumpe. Der Creepy hat mich auch ein bisschen aus den Augen verloren. Und ich brauche einfach einen schnelleren Weg in mein Zuhause dort. Für das machen wir da einen Stegen. Wo ist der Creepy verschwunden? Ah, ich habe schon gedacht da. Schon gedacht. Sehr schön. Ihr dürft da nicht mehr spawnen. Leck, das wird auch eine geile Höhle. Ich sag's euch, bis wir da durch sind mit ein bisschen Erforschen und so. So, jetzt brauche ich aber eben zuerst mal einen Stegen. Wo mache ich die am besten? Einfach mal irgendwo anfangen, oder? So. Da brauche ich schon drei. So. Noch ein schön machen da. So. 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 Und jetzt können wir einfach mal die Seite wechseln, weil es einfach auch interessant ist, oder? Jetzt muss man nämlich einfach da hinten weiter. Ich mache da noch zu. So. Du, mal eine Frage. Schaut der Onkel Urs meine Let's Plays noch? Und eine andere Frage. Onkel Urs, bist du der üde fett? Weil das wäre ja ühüre fett, wenn du da meine Let's Plays schaust und mir sogar ein Abo gegeben hast. Das wäre hure fett. Ich glaube es zwar eher nicht, oder? Nein. Das wäre zu naheliegend. Ich kenne sonst keinen Urs. Einmal den Scheidi kenne ich noch.